Ich duld es nimmer, ewig und ewig so, die Knabenschritte, wie ein Gekerkerte, die kurzen, vorgemessenen Schritte täglich zu wandeln, ich duld es nimmer. Ist's menschenlos? Ist's meines? Ich trag es nicht, mich reizt der Lorbeer, Ruhe beglückt mich nicht, Gefahren zeugen Männerkräfte, Leiden erheben die Brust des Jünglings. Was bin ich dir? Was bin ich, mein Vaterland? Ein sicher Säugling, welchen mit tränendem, mit hoffnungslosem Blick die Mutter in den geduldigen Armen schaukelt. Mich tröstete das blinkende Kelchglas nie, mich nie der Blick der lächelnden Tändlerin. Soll ewig trauern mich umwölken? Ewig mich töten die zornige Sehnsucht? Was soll des Freundes traulicher Handschlag mir? Was mir des Frühlings freundlicher Morgengruß? Was mir der Eiche Schatten, was der blühenden Rebe, der Linde düfte? Beim grauen Manner nimmer genieß ich dein, du Kelch der Freuden. Blinktest du noch so schön, bis mir ein Männerwerk gelinget, bis ich ihn hasche, den ersten Lorbeer. Der Schwur ist groß, er zeuget im Auge mir die Tränen. Und wohl mir, wenn ihn Vollendung krönt, dann jauchts auch ich, du Kreis der Frohen. Dann, oh Natur, ist dein Lächeln wonne.